Der Schauende Ich sehe den Bäumen die Stürme an, die aus lau gewordenen Tagen an meine ängstlichen Fenster schlagen und höre die fernen Dinge sagen, die ich nicht ohne Freund ertragen, nicht ohne Schwester lieben kann. Da geht der Sturm, ein Umgestalter, geht durch den Wald und durch die Zeit, und alles ist wie ohne Alter, die Landschaft wie ein Vers im Psalter ist Ernst und Wucht und Ewigkeit. Wie ist das klein, womit wir ringen, was mit uns ringt, wie ist das groß? Ließen wir ähnlicher den Dingen uns so vom großen Sturm bezwingen? Wir würden weit und namenlos. Was wir besiegen, ist das Kleine, und der Erfolg selbst macht uns klein. Das ewige und ungemeine will nicht von uns gebogen sein. Das ist der Engel, der den Ringern des Alten Testaments erschien. Wenn seiner Widersacher Sehnen im Kampfe sich mit Teilen dehnen, fühlt er sie unter seinen Fingern wie Seiten tiefer Melodien. Wen dieser Engel überwandt, welcher so oft auf Kampf verzichtet, der geht gerecht und aufgerichtet und groß aus ihrer harten Hand, die sich wie formend an ihn schmiegte. Die Siege laden ihn nicht ein. Sein Wachstum ist, der tief Besiegte von immer Größerem zu sein. Das ist ein Wachstum.